Mein Name ist Jan Köchi von SiteDeck Deutschland und in diesem Video geht es um das Bearbeiten von Projekten im Trimble Works Manager. Wir werden dazu Projekteinstellungen verändern und verschiedene Konfigurationsdateien veröffentlichen. Wir starten damit auf unserer Übersichtskarte und stellen fest, dass sich unser Baufeld verändert hat und der zu Projektbeginn festgelegte Geofence nicht mehr ausreicht. Zum Ändern gehen wir in den Menüpunkt Einstellungen und können hier über den Bleistift im Bereich Projektbegrenzung diese neu zeichnen. Das Ganze funktioniert genauso wie bei der Ersteinrichtung. Wir klicken einfach den Bereich ab, den wir als Baufeld definieren wollen, machen das Ganze ziemlich großzügig, bestätigen einmal mit OK die Umrandung, prüfen optisch, ob wir alles eingeschlossen haben und bestätigen das Ganze mit Ende. Und die Änderung gilt dann ab sofort für alle beteiligten Maschinen und Geräte, die die Projekteinstellung verwenden. Wir haben auch die Möglichkeit, den Projektnamen hier zu ändern, falls sich da mal ein Tippfehler eingeschlichen haben sollte oder wir etwas ändern müssen. Und wir haben die Möglichkeit, eben Konfigurationsdateien hochzuladen. Diesen Schritt haben wir bei der Ersteinrichtung des Projektes übersprungen und holen das jetzt mal nach. Wichtigste Datei ist wahrscheinlich die Kalibrierungsdatei. Wir wählen hier Local Site Calibration und können dann im Explorer zum Speicherort unserer Kalibrierungsdatei navigieren und die Datei eben entsprechend veröffentlichen. Dasselbe machen wir in diesem Fall mit PES-Festpunkten im CSV-Format und mit einer Code-Bibliothek, in diesem Fall im FXL-Format. Beliebige andere Dateien in diesem Bereich Konfiguration lassen sich natürlich auch hochladen und jederzeit über den Bleistift ändern oder eben herunterladen. Der Vorteil ist, dass all diese Dateien nun allen angebundenen Geräten und Nutzern zur Verfügung stehen und sie mit dem Klick auf den Pfeil runtergeladen werden können, um dann in zum Beispiel dem Trimble Business Center weiterverarbeitet werden zu können.